Herr, unsere Erde ist nur ein kleines Stirn im großen Weltall. An uns liegt es, daraus einen Planeten zu machen, dessen Geschöpfe nicht von Kriegen gepeinigt werden, nicht von Hunger und Furcht gequält sind, nicht zerrissen in eine sinnlose Trennung einer Rasse, Hautfarbe oder Weltanschauung. Gib uns den Mut und die Voraussicht, schon heute mit diesem Werk zu beginnen, damit unsere Kinder und Kindeskinder eins mit dem Stolz des Namen Mensch tragen. Wir gedenken der Opfer der nationalsozialistischen Gewaltherrschaft, der Toten, der beiden Weltkriege und aller Soldaten, die in bewaffneten Konflikten gefallen sind. Danke sehr. Musik zu, Teilnehmer, IMAH, die Stadt, richtet euch zur Grenzwiederlegung, Augen gerade, aus, zur Grenzwiederlegung, Augen rechts, Musik zu, Teilnehmer, aus, Amen. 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 Amen.